1852. Die fremde Stadt durchschritt ich sorgenvoll. Der Kinderdenken, ich hieß zu Haus. Weihnachten. Durch alle Gassen schwoll der Kinderjubel und des Markts gebraus. Und wie der Menschenstrom mich fortgespült, so drang ein heißes Stimmlein an mein Ohr. Kauf, liebe Leute! Ein mageres Händchen hielt feilbietend mir ein ärmliches Spielzeug vor. Ich sprach im Chor und beim Laternenschein sah ich ein leichtes Kind. Des Alters und Geschlechtes mochte sein, erkannte ich im Vorübergehen nicht. Nur von dem Treppenschein herauf saß, noch immer hörte ich, mühsam, liebes Schild, kauft, lieber Herr, diesen Hof ohne Unterlass. Noch hatte wohl keiner Gehör verliehen. Was ungeschickt, weiß die Scham, am Weg zu handeln mit einem Bäckerkind. Ehe meine Hand zur Börse kam, da verscholl das Stimmchen mir im Wind. Doch als ich endlich war mit mir alleine, erfasste mich die Angst im Herzen so, als sehe es mein eigenes Kind an jenem Stein und schrie nach Brot. Indessen ich entfloh.